Hallo und herzlich willkommen zur 24. Folge Let's Play Together Minecraft. Ja, unsere Schneegolems sind immer noch da oben. Gehen wir mal ein bisschen die unten schöner machen, weil es sieht wirklich hure fail aus da unten. Ganz Was unten. Überhaupt? Ja, komm einfach mal mit. Ah. Und jetzt geht's mit dem schnellsten Lift von der Welt los. Mal gerade schauen, ob es noch mal etwas in der Monsterfalle hat. Die Monsterfalle lohnt sich so irgendwie. Oh, ich höre schon ganz viel Monster. Ich weiss, oh, ein Slimeball sogar. Ohne Scheiß, öh, so geil. Nein, ich hätte ihn wollen. Nein, ich kann ihn. Ah, soll ich jetzt so? Du kannst mich Nein. nicht umbringen. Ah, schau, ein Skelett. Ja, komm, nehmen wir es nachher. Schau, hast du einen Spitzhack dabei? Ich helfe ihm schnell beim Sterben. Wenn das würde gehen. Schau, ich bin da ein Das bisschen geht am grad nicht. Auseinandergraben gewesen. Aber, Auch da unten. Ey, das ist, weißt du, wie selten, dass Was? Jetzt gerade dort ein Slime gespawnt ist. Ich weiss, eigentlich ist das unmöglich. Die dann ja eigentlich nur auf der untersten Ebene. Nether, gehen wir mal in die Nether, das wäre noch geil. Ja, dann müssen wir auch noch zuerst eine Netherburg finden. Oh, ich kann schon wieder rein. Was wolltest du eigentlich jetzt da machen? Ich tue da einfach ein bisschen aushöhlen. Hast du noch Fackeln? Es wird da unten ein bisschen dunkel langsam. Nein, habe ich keine dabei. Ah, ich auch nicht. Kannst du das schnell raufholen? Aber ich finde das ein bisschen unnötig, dass wir jetzt da etwas machen, weil Ja, hast du eine bessere Idee? Hey, da hat es ja Redstone. Nein, Das ich bin ist gerade aber- ins tiefes Loch geht. In die Hure schnell gegangen zum Abbauen. Ich weiss, es geht doppelt bis zu doppelt so schnell. Jetzt. Seit 1.0. Das habe ich nicht gewusst. Früher hast du immer so lange gebraucht für Redstone. Ah, schau da jetzt schon wieder. Das hat Oh, mich schon immer so wieder? Aufgeregt. Es hat verdammt viel. Ich weiss, es ist voll unnötig gewesen. Es ist länger abgegangen zum Abbauen als Diamant. Wenn wir jetzt einfach ein bisschen in die Wand reingraben. Genau. In Ender möchte ich mal. Ja, Aber meinst du, das können wir im Let's Play machen? Ich denke nicht, Das wegen dem Problem Ender ist einfach, Dragon. Ja, okay, der Der Dragon Ender ist sowieso Dragon. viel zu stark. Wieso kann ich jetzt den Wir können vielleicht mal ein Video machen, wenn wir drin sind und ihn besiegen, aber nicht im Let's Play. Aber hast du das Gefühl, wir schaffen das ohne Dings? Ohne Game Mode 1. Es wird auch verdammt lang sein. Ey, meine Schaufel ist kaputt gegangen, es hat einen Ton gegeben. Ich weiss, es geht so. Meine Spitzhacke ist jetzt auch gerade kaputt. Ja. Und das findest du jetzt besser, weißt du? Jetzt ist einfach alles so ausgelöchert, wie so ein Käse. Schweizer Käse. Ja, voll. Ja, ich kann, glaub, gleich schnell rauf gucken, Dings holen. Fackeln. Da sind schon wieder die Monster am Holst du denn gerade noch Ding? Gerade ein bisschen Gunpowder hat es gegeben. Holst du denn gerade noch. Wir haben schon 43 Gunpowder. Wie heisst es? Holst du denn noch Schaufeln? Mhm. Kann ich schnell machen. Eigentlich, wenn du doch das Fleisch von den Zombies isst, macht es dir gar nicht, oder? Jetzt nicht mehr, jetzt zieht es kein Leben mehr ab. Es hat noch nie. Doch, früher hat es immer ein bisschen Leben abgezogen, wenn man vergiftet war. Unsere Plantage wäre auch wieder mal. Ich gehe jetzt mal da außen durch. Wieso ist da ein Zombie am Sterben? Wo? In unserem Dings oben. Sie. Schneemänner sind einen Zombie am Umbringen. Das ist geil. Nein, es nimmt denen, glaub ich, keinen Schaden, das lenkt sie nur ab. Doch, es schlägt ihn die ganze Zeit. Es sieht auch schon hart aus. Und es liegen so Schneebälle am Boden. Ich warte jetzt, bis der tot ist. Wenn er überhaupt stirbt. Aber das es zieht ihm stimmt. schon die ganze Zeit. Ja, es tut dann nur, es gibt dann aber, glaub ich, keinen Schaden. Nicht? Also so, wie ich es gesehen habe. Ich geh mal dort rauf. Das finde ich jetzt aber geil. Sie fetzen dann einfach ab. Hä? Es sind aber nur noch zwei irgendwie. Vielleicht hat der Zombie einen umgebracht. Oh, jetzt habe ich noch die Fackel kaputt Oh. gemacht. Aber es ist einfach immer noch zu dunkel da Das oben. ist nicht in meinem Sinn gewesen. Was? Hast du die Lava ausgegraben? Ja. Also, was ist jetzt gerade? Schaufel und was? Oder überhaupt Ich noch etwas glaube nur anderes? Schaufel. Da haben wir Ja. das ganze Stack Eisen. Ich weiss, ich habe alle in den Ofen tun letztes Mal. Holz haben wir da noch. Ein Schaufel? Für was brauchst du überhaupt die Tunnel? Eine Schaufel? Es hat hure viel Erde im Fall gerade. Also ich brauche noch einen Spitzhacke, du auch. Meine hat noch halb. Ja, okay, dann mache ich jetzt auch noch keine. Da können wir auch gerade noch zeigen, wie sie reparieren kann. Also wie man sich fusionieren kann. Ah, du meinst die Items zusammendingseln? Genau. Ich tu mal noch den Slimeball da rein. Und den Redstone. Eigentlich sollte man da unten kein Ding hin tun. Irgendwie haben wir da kein wieder ein Ding. verdammtes Durcheinander. Egal. Cobblestone. Ah ja, Fackeln wollte ich noch machen. Machen wir mal das Paar. Jetzt habe ich das schon wieder versorgt, oder was? Hä? Aha, da sind die. Die Sticks sind am Boden gefallen und ich habe sie nicht mehr gefunden. Wie wollen wir das noch machen? Das sieht irgendwie schon noch geil aus, aber irgendwie ist es überall so Bedrock. So, ich komme jetzt mal zu dir runter. Wieder. Achtung, da ist Lava dann irgendwo drin. Ja, hast du Also nicht ja. gefixt? Ja, ich tue es jetzt gerade. Irgendwie, Da ist Eisen. wenn du jetzt F3 drückst, nachher wird auch etwas neu, oder? Probier's mal schnell. Ah ja, voll im. Ah nein, das ist im Fall glaub ich schon immer gewesen. Da hat sie so ein Teil. Dann kommt so eine Statistik oder so. Keine Ahnung. Monsterfalle. So, jetzt haben wir da mal ein paar Fackeln. Ich setze sie mal einfach überall ein bisschen hin. Schaufel, Schaufel, Schaufel. Ah. Da ist sie. Nein. Da unten wird es irgendwie mega schnell dunkel, kann das sein? Ist Ja, das echt und unten ist wegen dem Bedrock die Sicht, und so? unten ist die Sichtweite, so weiter runter du gehst, ist die Sichtweite so weniger weit. Also wenn man das als verstanden hast. Ja, ich check schon. Da hat's Kohle. Wenn wir jetzt einfach da alles rausgraben, oder was? Ich hab gemeint, eben, so weit unten kommen ziemlich viele Diamanten. Ja, mich schon. Aber die sind meistens dann auch so blöd unten drinnen, dass sie nicht kannst nehmen. Gehen wir in der nächsten Folge dann noch in den Ender vielleicht? Für das müssen wir zuerst das Nein, Ende-Portal nicht. Ich meine in Nether meine ich. Ja, können wir mal wieder eine Nether-Folge machen. Oh, jetzt habe ich Lava freigesetzt. Ja, bist du auch dort gewesen, hä? Ja. Dabei ist dort schon Cobblestone gewesen, das hätte ich eigentlich müssen merken. Ah, da unten ist Eisen drin, genau so eingefangen. Aber siehst du, genau das meine ich, nachher kommst du nicht hin. Das ist bei den Diamanten Ich meine- auch so. So eingefangen. Oh, jetzt habe ich mich gut. Nein, ich weiss, wie ich es rausbringe. Es ist aber schon abgebaut. Ja, wie willst du es denn rausnehmen? Ich habe einen Block eingesetzt. Dann wird es Ah ja, aufgedrückt. stimmt. Weißt du was? Ich glaube, ich gang mal. Oder ist echt jetzt Nacht oder Tag? Wie weit ist deine Spitzhacke? Etwa so zwei Drittel. Schau, dann wir sie mal jetzt so reparieren, also wie wenn wir das sagen. Schau, ich habe jetzt zum Beispiel einen, der nur noch so wenig hat. Tun sie jetzt mal zusammen reparieren. Fusionieren. Wo hast du sie? Oder? Da, da. Also dann tust du die eine oben und die andere unten. Und dann gibt es eine, die das und das zusammen ist. Aber jetzt hast du keine Spitzhacke mehr, oder? Ja, ich muss sie sowieso wieder holen. Jetzt wieder Redstone. Fail. Wie habe ich vorher gefragt, ob du noch eine brauchst? Ja, ich habe dort noch über eine halbe gehabt. Oh, da jetzt geht mega viel Redstone. Eis, brauchen wir das? Kies, ja. Wir haben eine Kiste, wo wir viel Kies schon drin haben. Oh, essen müsste ich auch wieder mal. Here is the bread. Hahaha. Während das Brot. Ah, da hat's noch mehr. Redstone ist irgendwie gar nicht so selten. Da hat's grad, weißt du, wie viel gehabt. Mal schauen, wie viel habe ich jetzt von dem? 1,5 Stacks. Das Eisen. Ah ja, was ich noch wollte sagen, wir sind ja in letzter Zeit ein bisschen wenig Videos am aufgeladen. Und das liegt eben daran, dass wir jetzt, haben wir ja auch schon auf unserem Kanal geschrieben, wir sind an einem größeren Projekt. Das haben wir, glaube ich, schon mal gesagt sogar. Haben wir das schon mal gesagt? Ja, auf jeden Fall, das wird ein Film, wo wir mit relativ vielen anderen Leuten zusammen gemacht haben und das ist dann halt nicht so das Einfachste, oder wenn du immer musst schauen, dass alle online sind und Brauchst du noch etwas? Ich? Nö, die Folge ist, glaub nicht mehr so lang. Und in der nächsten Folge gehen wir dann wieder in Ender. Ich sag immer Ender, wieso sag ich immer Ender? Weil das neu ist, weil ich es so geil finde. Der Ender Dragon ist halt schon verdammt geil. Er ist auch verdammt stark, aber er. Genau, ich glaube im Fall die Monster. Also die schöpfen, die geben mir. Also die schöpfen dann auch weiter weg jetzt. Aber weißt du, was das Ei bringt, das am Schluss dort ist? Ich hab's eben aus Versehen Ei? kaputt gemacht. Wenn du doch den Drachen besiegst, nachher ist doch unten dran so ein Portal und dort ist noch so ein Ei oben drauf. Ich weiß es noch nicht. Es ist sicher für irgendetwas gut. Vielleicht kann man es essen oder so. Ich hab's eben mit dem Schwert abgebaut, nachher ist es futsch gegangen. Ich weiß nicht, ob man es überhaupt kann abbauen kann. Da ist gerade alles in die Lava reingefallen. Gell, das Lava, da decke ich gerade mal zu, da wo es fließt. Nein, das ist falsch gewesen. Ich oder wo? Ja, du hast eins Lava weggemacht, das eigentlich gestanden wäre. Ja, ist doch egal. Das langt so. Ich mach das gleich nochmal da. So voll cheaten. Ich finde mich jetzt voll cool, weil ich so ganz viele Zahlen auf dem Bildschirm habe, wo ich nicht weiss, was sie bedeutet. Von den meisten. Nein, tun wir das wieder weg. Und wir könnten ja mal eine Folge nur so spielen, dann weisst du nie, was du in der Hand hast. Weißt du, was du jetzt gerade hast? Nein, ich habe jetzt irgendetwas. Und Ein jetzt habe ich es Pfeilbogen. gewechselt. Und jetzt ist die Folge vorbei. Also, tschüss. Wollen wir gerade unten fertig machen? Ja, Okay, wir gehen, ja. gut. So, jetzt sehe ich mich wieder. Also, wir sind Oder wieder weißt du was? Wir machen jetzt nachher offscreen, dann wir mal raufgehen und das Zeug für die Hölle holen und nachher treffen wir uns vor dem Höllenportal wieder. Genau, das ist eine gute Idee. Dann müsst ihr nicht zuschauen, Also. wie wir uns im Inventar umräumen. Also, In dem Fall. tschüss. Tschüss.